Heute verkündete Botschafter Long Dan, dass die Chinesen Nordkorea bestätigen werden, dass die Rakete, die die Walsh versenkt hat, versehentlich gestartet wurde. Wir beobachten die Lage weiterhin sehr genau und wir streben nach einer friedlichen Lösung. Was nicht bedeutet, dass China darauf verzichtet, all seine verfügbaren Ressourcen dazu einzusetzen, um seine Interessen im asiatischen Raum gegen Aggressoren zu verteidigen. Soweit es sich im Augenblick beurteilen lässt, sind von Seiten der Nordkoreaner maximal 200.000 Mann an der Grenze zusammengezogen worden. Mehr kann ich Ihnen zurzeit nicht sagen. Monty? Montgomery Lewis, Times. Kennen wir die Strategie der Nordkoreaner für den Fall, dass alle diplomatischen Bemühungen scheitern? Es ist ein offenes Geheimnis, dass die nordkoreanische Armee es höchstwahrscheinlich darauf anlegen wird, Seoul einzunehmen, und zwar so schnell es geht. Sie werden vermutlich ohne Rücksicht auf Verluste vorrücken. Aber darauf sind wir vorbereitet. Die Hauptstadt liegt in der Reichweite ihrer Artillerie. Ein Krieg würde in jedem Fall katastrophale Auswirkungen haben. Fischer, ich weiß ja, dass wir uns deiner Meinung nach einfach nur um Shetland kümmern müssen, um dieses Problem zu lösen. Aber leider scheint sich die Lage nach dem Zwischenfall mit der Walsh nicht zu entspannen. Wir stehen 24 Stunden vor dem Ausbruch eines offenen Schlagabtauschs auf der koreanischen Halbinsel. Es ist uns gelungen, die Raketenbatterie zu lokalisieren, von der aus die Walsh beschossen wurde. Wenn die Behauptung Nordkoreas, dass der Raketenabschuss unbeabsichtigt geschehen sei, wahr sein sollte, dann müssen wir das beweisen. Und zwar schnell. Fischer, es sieht langsam so aus, als sei ein Krieg unabwendbar. Der Generalstab hat bei allen Quellen Aufklärungsdaten auf Divisionsebene angefordert. Was kann ich heute Abend noch für dich tun, außer den Dritten Weltkrieg zu verhindern? Der Kommandant der Basis sollte aktuelle Daten über die Divisionsstärke der NKA bei Kaesong Munsan besitzen. Ich werde versuchen, mit seiner Sekretärin einen Termin zu vereinbaren. Fischer, da Informationen im Moment überall so heiß begehrt sind, wäre es schön, wenn ich auch was anzubieten hätte. Was kann ich für dich tun, Will? Sieht aus, als besäße die Batterie Reparatur- und Wartungskapazitäten für motorisierte Einheiten. Sämtliche Transport- und Instandsetzungsprotokolle, die du finden kannst, wären uns eine große Hilfe. Ich werde sehen, was ich finden kann. Ja, wir schauen, wo es wir finden könnten. So, da haben wir eine Falltür, da werden wir mal schauen. Seil ergreifen, das ist praktisch. Und da sind wir bei den Koreanern unterwegs. Hiermit wird nochmals darauf hingewiesen, dass das benutzte Geschirr nach dem Essen selbstständig in die Küche zurückzubringen ist. Also wir haben gehört, das benutzte Geschirr soll man selbstständig in die Küche zurückbringen. So, Moment einmal, ich schaue mal aufs Offset. Und zwar heißt da, stellen Sie fest, ob die Koreaner die Rakete absichtlich gestartet haben. Weil die haben ja das eine Schiff versenkt, die Walsh oder wie es geheißen hat. Und wir sollen das untersuchen, denn ansonsten, wenn sie es waren, droht der Dritte Weltkrieg auszubrechen. Jetzt weiß ich gar nicht, wo wir hin müssen. Da hinten rein, oder was? Können wir denn irgendwie... Oben können wir nicht. Können wir das ausschalten? Können wir nicht machen. So, ich schleiche mal da hinten rundum. Moment einmal. Ich mache mal das Nachtsichtgerät da, weil sonst sehen wir nichts. Also beziehungsweise seht ihr nichts. Bei YouTube. Ach, da schon her. Pass auf, jetzt sind wir unter den Typen da. Können wir den irgendwo wieder aussehen? Lasst uns verschwinden! Hab ich den gesehen? Nein. Normal nicht. Okay. Gib mir Deckung! Gut, das ist nicht die beste Idee. Müssen wir was anderes probieren. Nicht genau. Nicht genau? Es ist
Ich würde mal sagen, wir machen die übliche Masche. Das war das. Wir locken die Typen an, hauen sie alle über den Haufen. Du hörst immer irgendwas. Diesmal bin ich mir aber sicher. Pass auf, der hat eine Taschenlampe, der hintere Nick. Leicht doch nicht um. Hier ist nicht. Ich denke immer, ich höre was. Ich habe gerade auch was gehört. Sicher? Alter, geh weg. Wir sollten die vielleicht umnirten, ha? Nichts zu sehen. Die sind so schnell. Gibt's das? Ich komm gar nicht ohne. Moment einmal. Jetzt, wenn ich das ausmache. Wer ist da? Dann ist finster. Keine Spur. Und natürlich für uns gut. Vielleicht hat er noch was zum Song. Oder auf jeden Fall. Wenn du mir etwas Brauchbares verrätst, stopfe ich deine Leiche nicht in eine dieser Kisten. Der Türcode, um durch die Büros zu kommen, lautet 1879. Was? Das war es schon? Kein Widerstand? Kein Gewinsel? Sie haben das Messer. Wie recht du doch hast. Danke für deine Hilfe. Hier, nehmen Sie auch noch meine Brieftasche. Brieftasche? Ja, raum doch keine unschuldigen Söldner aus. Auf jeden Fall haben wir einen Türcode gekriegt. Das geht hier vor sich. Kennen wir den eigentlich da mal um mich? Wir könnten zwar unten auch durchgehen, durch die Tür, aber da oben dort ist es irgendwie sicherer. Da war nämlich ein Kriechtunnel. Und da werden wir jetzt einmal durchschauen. Die Luft ist rein, ja. Gut. Es werden ja nicht mehr nicht da im Kriechtunnel rumkriechen. Da pennt einer. Da schläft auch einer. Was haben wir denn da irgendwie? Wie sagt man denn dazu? Irgendwie der Schlafraum. Mal schauen, ob wir da lautlos runterkommen. Jetzt pass auf. Können wir, warte mal. Ich weiß gar nicht, von welcher Richtung. Von der da. Ich gehe jetzt einfach mal in die Richtung. Da ist wieder so eine Halle. Und eine Kamera. Das bedeutet, wir müssen leise sein. Wann ich hat Infrarot? Hat's nicht. So, da sagen wir gehen da in die Richtung. Hiermit wird nochmals darauf hingewiesen, dass das benutzte Geschirr nach dem Essen selbstständig in die Küche zurückzubringen ist. An der Frontlinie setzen die alliierten Streitkräfte ihre Überwachung der nordkoreanischen Aktivitäten. Ja, Moment einmal. Können denn wir... Ich glaube, dass man da einfach nichts vorbeikommen. Weil uns die Kamera sieht. Mein Gott!
Jetzt seht uns nimmer. Niemand hier. War wohl etwas übervorsichtig. Oh, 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 das ist nicht gut. Sollte man vielleicht dann ausschalten? Wer ist da? Ist da noch drin? Verdammt! Komm raus und kämpfe wie ein Mann! Ja, war Notwehr. Was ist da drin? Ach so, so ein Kontrollraum. Da sollte man mal reinschauen. Und da sitzt da einer. Kameras haben wir jetzt keine, oder? Ich schleiche mir mal an. An die Rechner kann man noch was machen. Hast du auch eine Nummer von Elvis auf Lager? Wie sind Sie hierher gekommen? Mensch, du versaust ja die Stimmung. Ich bin doch nicht zum Quatschen hier. Ich bin ja schon still. Irgendetwas Interessantes hier oben? Wir haben ein Reparaturprotokoll auf dem Computer da drüben. Ich liebe Reparaturprotokolle. Bitte, ich bin nur ein einfacher Soldat. Ja, und jetzt ein toter Soldat. So, der hat da irgendwelche Protokolle am Rechner. Das werden wir uns mal anschauen. Gute Arbeit, Fischer. Sieht so aus, als würden Sie Transport und Instandsetzung in 4 verschiedenen Abteilungen protokollieren. Die militärische Bürokratie ist schon was Feines. Versuche, die Protokolle der anderen 3 zu finden. Schon in Arbeit. Ach, da haben wir noch mehrere zum Anschauen. Eingang Raketenbucht. Raketenladebucht. Ach, die haben da Raketen? Vielleicht sind die Koreaner doch nicht so unschuldig. So, da können wir ja unbesorgt runterrennen. Hoffe ich zumindest. Bitte mit der Strahler doch. Ich glaube, da hinten läuft jemand herum. Wer denn? Keine Ahnung wer. Deshalb bin ich ja auch so besorgt. Also der Strahler ist auf jeden Fall kugelsicher. Und der da sucht gerade, das ist... Wer? Da ist er. Sehe ihn. Ja. Da war der Herr wieder etwas schlauer als wir. Also nochmal von vorne die Sache. Und das mit einmal da speichern. In Ordnung, gut. Unsere Arbeit ist getan. Soll der Kontrollraum den Rest übernehmen? So, da hinten haben wir eine Kamera. Woher soll ich das wissen? Wir lassen die Rakete also einfach hier hängen? Befehl. Da haben wir die Raketen. An die Ladestelle in Einrichtung 27-290. Da steht nichts davon, dass wir mit irgendwelchen Kränen arbeiten sollen, für die wir nicht ausgebildet sind. Stimmt. Was haben wir da hinten nochmal? Da geht's rein. Und die kommen noch, Nick. Einer. Ach, der sitzt da. Ja, Moment mal. Da hinten ist ein Tor, da können wir auch nichts machen, glaube ich. Ich bin gerade am Überlegen. Wie wir da am besten ungesehen durchkommen. Warum hat der Taschenlampen?
bin mir ziemlich sicher, dass da draußen etwas ist. Wenn da was wäre, hätte ich es auch gehört. Na, vermutlich hast du recht. Es kann heikel werden. Wie gefällt dir? Halt bloß dein Maul. So, Stell dir vor, ich wollte eine dieser großen Türen öffnen. Mein Gott, wer sind... Ich bin der Schlüsselmeister. Du bist der Hüter des Tores. Oh Gott. Ich kenne den Code nicht. Wir gehören nicht zu dieser Basis. Wir liefern nur die Rakete ab und warten, dass jemand unterschreibt. Und wie komme ich da jetzt durch? Sie werden irgendwie durch den Schacht für die Raketen klettern müssen. Gute Idee. Helfe immer gerne. Ich glaube, die Steuerung für den Kran befindet sich im Kontrollraum über der Ladebucht. okay, immerhin. Und weg sind die zwei Typen auch. Jetzt hoffe ich, die Kamera sieht mich nicht.